Hallo. Hallo. Gehst du spazieren? Ja, ich geh jetzt immer um diese Zeit noch ein bisschen spazieren. Ich auch. Ich geh jetzt auch viel öfter spazieren als früher. Am liebsten schon ganz früh morgens vorm Aufstehen. Äh, ich mein nach dem Aufstehen. Also vorm Frühstück. Die Hanna. Hallo, Papa. Hallo. Bedeut. Die Hanna. Lea. I love you. No. All you love is being a sender of attention. I can't stand this anymore. I'm so tired of being the old one out. So, what are you trying to say? I'm gonna go now.